Manches Mal geh ich aus ganz alloa und ich schau über das Wasser. Und ich denk an alles das, was du tust, und in meinem Kopf mal ich's mir aus. Seit ich wieder da bin, tut mir nur noch alles so weh. Ich vermiss, wie du dich anziehst, deine Haar so rot und schön. Komm halt vorbei und mach keinen Deppen nicht aus mir. Warum kommst du nicht vorbei, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Haben's dich ins Zuchthaus gesperrt, hast dei Haus verkauft, hast du en guten Anwalt? Hoff, du hast dich nicht verbrennt, hoff, du findest en guten Mann, der das alles aushält. Kaufst du ei kreuz und quer, hast dei Haar anders gefärbt, hast viel zum tun. Hast dei Strof endlich zahlt, hast das so lang ignoriert, ist dir noch zwoaderlei. Seit ich wieder da bin, tut mir nur noch alles so weh. Ich vermiss, wie du dich anziehst, deine Haar so rot und schön. Komm halt vorbei und mach keinen Deppen nicht aus mir. Warum kommst du nicht vorbei, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Manchmal geh ich aus ganz alloa und ich schau über das Wasser. Und ich denk an alles das, was du tust, und in meinem Kopf mal ich's mir aus. Seit ich wieder da bin, tut mir nur noch alles so weh. Ich vermiss, wie du dich anziehst, deine Haar so rot und schön. Komm halt vorbei und mach keinen Deppen nicht aus mir. Warum kommst du nicht vorbei, Valerie? Valerie, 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 warum kommst du nicht vorbei? Valerie, warum kommst du nicht vorbei, Valerie? Valerie. Jawohl, das war Valerie, bekannt gemacht worden von Mark Ronson und Amy Winehouse, im Original allerdings von The Zutons, die man auf jeden Fall auch mal anhören sollte, die Version. Von dem Sänger von The Zutons ist der Song auch geschrieben. Und es geht um eine tatsächliche Valerie, die gibt's wirklich, die hat man auch gefunden irgendwann. Und gibt's einen Artikel im Internet, könnt's gerne mal nachlesen. Und zwar ist es eine amerikanische, glaub, Hairstylistin oder sowas, mit der dieser englische, aus Liverpool, glaub ich, ist die Band, dieser englische Sänger zusammen war. Und die hat aber, weil ich hab mich immer gefragt in dem Text, da geht's ja drum, „Did you get a good lawyer?“ Hast du einen guten Anwalt gekriegt? Und so. Und da hab ich mir gedacht, um was geht's da eigentlich? Ja, in der Recherche zu dem Song bin ich dann da draufgekommen, die hat irgendwie anscheinend ziemlich viele Strafzettel gekriegt und hat die auch nie gezahlt. Und dann hat er praktisch nichts mehr von ihr gehört, weil sie irgendwie, weiß ich nicht, eine Ausgangssperre gekriegt hat oder sowas oder eingekastelt worden ist für ein paar Wochen. Und genau, er hat diesen Song dann geschrieben in dem Gedanken, wo is, was treibt's, ne? Ich weiß nicht, wie es ihr geht, ich hab keine Ahnung. Und genau, warum kommst nicht vorbei, Valerie? Und in Wirklichkeit war diese Valerie oder Valerie Starr, glaub ich, heißt's, genau, hat sich halt nicht rieren können anscheinend. Und Amy Winehouse und Mark Ronson haben den Song ja dann gecovert, glaub ich, erst oder nur ein Jahr später, also ein Jahr nachdem er rausgekommen ist. Der Song ist im Original von The Zutons rausgekommen 2006 und von der Amy Winehouse ist er 2007 gecovert worden und ist dann natürlich ein riesengroßer Hit worden. Und genau, checkt's auf jeden Fall einmal beide Versionen aus, sowohl natürlich von der allmächtigen Amy Winehouse als auch von The Zutons. Die Version finde ich nebenher ganz cool. Hat auch schon einen guten Vibe. Und ja, jetzt gibt's auch eine bayerische Version davon. Ich hoff, dass euch die auch gefällt. Wenn's euch gefällt, lasst ein Like da, hilft mir immer super. Tat's den Kanal abonnieren, wer es noch nicht gemacht hat. Tat's es teilen, verzählt es weiter, tat's kommentieren. Und wer mich anderweitig unterstützen will, der kann das oben oder unten machen. Schaut einfach in die Links. Jetzt kommen monatliche Unterstützer von mir, meine großartigen Patreons.